Artemis 2 ist gestartet. 4000 Tonnen rohe Gewalt drückten erstmals seit 1972 Menschen zum Mond. Jetzt kämpfte die Crew ausgerechnet mit dem Ausfall eines simplen Toilettenventilators. Doch noch ein anderer Knall passierte auf der Erde. SpaceX plant heimlich den Börsengang und wird bewertet mit unfassbaren 1750 Milliarden $. Ist Musk damit endgültig unangreifbar? Bezos schlägt zurück und will für 9 Milliarden eine Satellitenarmee kaufen, die es schon gibt. Die chinesische Rakete Tianlong 3 ist bei ihrem lang erwarteten Erstflug gescheitert. Dazu neue Informationen zum ISS-Drama. Warum verlor ein NASA-Astronaut im All plötzlich die Sprache? Ja, und wie hat Senkrechtstarter plötzlich über 100.000 Abos geknackt? Eine weitere spannende Woche in der Raumfahrt. Herzlich willkommen bei Senkrechtstarter, eurem Space Update auf Deutsch. Jetzt ist es Realität. Am Donnerstag um 0:35 Uhr MESZ, also nach unserer mitteleuropäischen Sommerzeit, hat die Erde in Florida gebebt. Das Space Launch System, das hat Launch Complex 39B verlassen. 98 Meter Rakete, knapp 4000 Tonnen pure Gewalt. Das ist mehr als der Maximalschub von 7 A380. Diese Kraft, die hat Kommandant Reed Wiseman, Pilot Victor Glover und die Missionsspezialisten Christina Koch und Jeremy Hansen in Richtung Mond gedrückt. Hansen ist Kanadier, damit fliegt zum ersten Mal ein Nicht-Amerikaner auf eine Mondmission. Es war mit Pad 39B übrigens dieselbe Startrampe, von der einst schon Apollo-Astronauten und Space Shuttle aufgebrochen sind, wenn auch nicht Apollo 11, das war ja nebenan Pad 39A, was aktuell von SpaceX geleast wird. Die Startvorbereitungen von Artemis 2, die liefen wie am Schnürchen. Das Betanken des SLS, was ja vorher immer so ein bisschen ein Problem war, das lief richtig gut. Eine kurze Schrecksekunde, ein Schreckmoment war eine kleine Fehlwarnung. Eine defekte Batterie des Startabbruchsystems, die wurde angezeigt. Die Bodenkontrolle gab dann aber nach einer Analyse noch im Countdown Entwarnung. Wie üblich bei der NASA gibt die erste Crew dem Raumschiff einen Namen. Die Orion-Kapsel von Artemis 2, die trägt jetzt den Namen Integrity, zu Deutsch Integrität, also moralische Aufrichtigkeit, Ehrlichkeit und prinzipientreues Handeln. Etwas, das sich in den aktuellen Zeiten vermutlich nicht nur NASA-Astronauten wünschen. Artemis 2 ist ja die erste Mission mit Crew über den niedrigen Erdorbit hinaus seit Apollo 17. Das war im Dezember 1972. Über 50 Jahre, lasst euch das auf der Zunge zergehen. Ich, Riesen-Apollo-Fan, war damals nicht dabei. Ich freue mich, dass es jetzt endlich wieder losgeht. Übrigens, diese Woche habe ich bei Jakob von Breaking Lab über die Bedeutung und den Ablauf von Artemis 2 gesprochen. Schaut da gerne mal rein. Ein kleiner Vorgeschmack auf eine Wiederaufnahme der Technik-Episoden, die ihr euch ja so gewünscht habt. Während wir gemeinsam diesen historischen Raketenstart im Livestream verfolgt haben, ist etwas völlig Unerwartetes passiert. Nicht nur hatten wir mit knapp 57.000 gleichzeitigen Zuschauern mehr als doppelt so viele Zuschauer wie je zuvor auf Senkrechtstarter in einem Livestream. Wir haben live mit euch die 100.000 Abonnenten geknackt. Damit haben wir 0 gerechnet. In 24 Stunden, da sind 10.000 neue Abonnenten dazu gekommen. Das gab es auf Senkrechtstarter noch nie in einem einzigen Monat, geschweige denn an einem Tag. Das ist nur dank euch möglich. Ein gigantisches Dankeschön. Das zeigt uns ganz deutlich, die Begeisterung für Raumfahrt im deutschsprachigen Raum, die ist riesig. Und das ist ein klares Signal. Wir in Europa, wir müssen stärker in mutige Projekte investieren. Und danke an alle, die das ermöglicht haben. Das Team, die Fans und natürlich unsere Schutzengel. Ihr habt uns schließlich auch durch die raumfahrttechnisch etwas ruhigeren Phasen gebracht. Aber zurück zur Artemis 2. Nächster Meilenstein, die Oberstufe, die hat erneut gezündet und Orion mit einem sogenannten Perigee-Raise-Manöver auf Kurs gebracht. Damit wird der erdnächste Punkt der Umlaufbahn angehoben. Danach wurde mit der Oberstufe noch auf einen hochelliptischen Orbit beschleunigt, bevor dann die Oberstufe abgetrennt wurde. Pilot Victor Glover hat dann eine 70-minütige Proximity Operations geflogen. Victor hat dann Orion manuell von der Oberstufe entfernt und sie anschließend wieder extrem präzise angeflogen. Das ist ein entscheidender Test für die Zukunft. Genau das muss die Kapsel beherrschen, wenn sie bei späteren Missionen an den Lander von SpaceX und Blue Origin, das Starship oder Blue Moon, andocken soll. Das soll später zwar automatisiert erfolgen, aber dass das notfalls manuell auch geht, das ist eine Kernanforderung der NASA für die Missionssicherheit. Richtig zum Mond ging es dann etwa 25 Stunden nach dem Start, die sogenannte Trans-Lunar Injection, TLI, also das entscheidende Manöver, um die Erdumlaufbahn zu verlassen und Kurs auf den Mond zu nehmen. Im Gegensatz zu Artemis 1 wurde das TLI bei Artemis 2 durch das Haupttriebwerk des European Service Modules geflogen. Das dient dazu, das Triebwerk unter Crewbedingungen umfassend zu testen, bevor es dann für spätere Missionen ja überlebenswichtig wird, um auch wieder aus einem Mondorbit zurückzukommen. Das AG-10-Triebwerk, das zündete für insgesamt 7 Minuten.
Fun Fact: Dieses Triebwerk war flugerprobt. Es war bei 6 Shuttle-Missionen vorher schon im Einsatz. Auch wenn sich die Presse gerade auf jede Kleinigkeit stürzt, ich würde sagen, die Mission ist bisher extrem erfolgreich. Klar, gab es kleine Hürden. Das Universal Waste Management System hat zum Beispiel gemuckt. Universal Waste Management System, so nennt die NASA das Weltraumklo. Es gab ein Problem mit einem Ventilator. Bodenkontrolle und Crew haben dann das Problem gemeinsam repariert. Klingt total banal, ist es aber natürlich nicht. Auf einer 10-tägigen Mission ohne Klo, da wird's verdammt schnell unangenehm. Dass Hygiene im All eine echte Herausforderung ist, zeigt ein Blick in die Geschichte. Während der Apollo 10 Mission im Jahr 1969, da trieb plötzlich eine einsame Kackwurst durch die Kapsel. Die 3 Astronauten Stafford, Young und Cernan, die stritten sich laut Protokoll lebhaft darüber, wer die Schuld trage. Doch keiner wollte es gewesen sein. Man schob sich gegenseitig die Verantwortung für dieses UFO oder UFO zu, während man versuchte, das schwebende Souvenir einzufangen. Da finde ich den Zero-G-Indicator von Artemis 2 deutlich cooler. Das kleine Plüschtier Rise, das wurde von einem Zweitklässler entworfen. Ein lächelnder Mond mit einer Erdkappe. Wenn das kein Symbol für diese Mission ist. Außerdem hat Orion 4 CubeSats ausgesetzt. Die kommen aus Saudi-Arabien, Südkorea, Argentinien und Deutschland. Grüße gehen raus an Neurospace aus Berlin, die mit ihrem Satelliten Tacheles an Bord waren. Ja, fliegt eine ganze Reihe internationaler Wissenschaft mit und auch Europa ja mit dem European Service Modul, wurde ja bei Airbus in Bremen gebaut, sehr prominent vertreten. Das European Service Modul, das versorgt ja die Kapsel mit Strom, Antrieb und Lebenserhaltung. Europa fliegt mit zum Mond, auch wenn diesmal ja kein europäischer Name auf einem Sitz steht. Den ersten europäischen Flug zum Mond im Artemis-Programm soll ja ein oder eine ESA-Astronautin aus Deutschland absolvieren. Aber zurück zur Crew von Artemis 2. Aktuell fliegt das Orion-Raumschiff ja auf einer sogenannten Free Return Trajectory. Das ist eigentlich ein geniales Stück Orbitalmechanik. Selbst wenn das Haupttriebwerk ausfällt, bringt die reine Physik die Crew automatisch zur Erde zurück. Das Orion-Raumschiff wird die größte Entfernung zur Erde übrigens am 6. April 2026 erreichen und mit einer maximalen Entfernung von 406.840 Kilometer, Pi mal Daumen, weiter von der Erde entfernt sein als die gesamte Menschheit vor ihnen. Den Rekord, den hielt bisher Apollo 13 mit 400.171 Kilometern. Das war im Jahr 1970. Wenn alles nach Plan läuft, dann kehrt Artemis 2 dann am 11. April zurück, also nach deutscher Zeit oder mitteleuropäischer Sommerzeit. Bisher konnten ja alle Probleme aus dem Weg geräumt werden. Wir halten euch dann natürlich auf dem Laufenden. Apropos Apollo 13 und Problemlösung. Bei Apollo 13 mussten die Astronauten ja nach einem explodierten Sauerstofftank extrem improvisieren. Unter anderem mit Klebeband und Socken wurde da ein CO2-Filter adaptiert. Aber Socken sind auch aus einem ganz anderen Grund ein Mysterium. Die Wissenschaft sucht seit Jahrzehnten nach schwarzen Löchern im All. Dabei ist das größte physikalische Mysterium unsere Waschmaschine, die systematisch linke Socken verschluckt. Und genau da kommt Snox ins Spiel. Danke für die Unterstützung im heutigen Video. Ganz ehrlich, ich weiß nicht, wie ihr es seht, aber ab Mitte 30, da ändern sich die Prioritäten. Man hat einfach keine Lust mehr, sich über die absoluten Basics im Leben aufzuregen. Schlecht sitzende Boxershorts oder Socken, die nach 3-mal Waschen durchsichtig werden. Da kriege ich die Krise. Man will da einfach morgens in die Schublade greifen und gutes Zeugs rausziehen, das dann hält und verdammt nochmal bequem ist. Ihr wollt euch auch einfach mal gern auspowern. Ja, auch dann muss das Equipment einfach stimmen, gerade jetzt, wenn es langsam draußen wärmer wird. Zeit, die Laufsaison zu starten. Als ich meine Sportsocken aus der Kiste geholt habe, da trennte sich die Spreu vom Weizen. Meine alten Socken, die waren nämlich direkt am großen Zeh durchgescheuert. Richtig nervig. Ja. Snox gibt euch eine 12-Monat Anti-Loch-Garantie. Wenn da wirklich mal ein Loch reinkommt, bekommt ihr unkompliziert Ersatz. Aktuell sind außerdem die Retouren komplett kostenlos. Ihr könnt das Ganze also völlig entspannt und ohne Risiko ausprobieren. Mein Deal heute für euch: Ihr bekommt 20% Rabatt auf alles bei Snox und es gibt keinen Mindestbestellwert. Ihr könnt also einfach mal ein paar Sachen ausprobieren. Quasi das Testpaket für alle, die noch Angst vor einer kompletten Sockenkonstellation haben. Ihr könnt mit dem Rabatt aber natürlich auch richtig ausrasten. Aber ganz wichtig, den Link inklusive Deal, den findet ihr ganz oben in den Kommentaren oder ihr scannt einfach meinen QR-Code. Zurück ins All und zu einem Unternehmen, das gerade selbst in eine neue Umlaufbahn einschießt. Am selben Tag, an dem Artemis 2 abgehoben hat, am vergangenen Mittwoch, hat SpaceX still und leise den IPO eingereicht. Vertraulich, ohne Pressekonferenz, ohne Trommelwirbel, aber die Zahlen sprechen für sich. Die Wall Street taxiert das Unternehmen auf rund 1,75 Billionen US-Dollar, also 1750 Milliarden Dollar. Das ist mehr als die gesamte europäische Raumfahrtindustrie zusammen wert ist. Die Zahlen
Darunter 15 bis 16 Milliarden Dollar Jahresumsatz und rund 8 Milliarden Dollar Gewinn. SpaceX plant offenbar eine Dual-Class-Aktienstruktur. Das bedeutet, Elon Musk behält auch nach dem Börsengang die volle Kontrolle über die strategischen Entscheidungen, ähnlich wie bei Meta oder Google. Der Börsengang, der könnte bereits im Juni über die Bühne gehen. Die Frage ist nicht mehr, ob SpaceX dann den Markt dominiert. Die Frage ist, ob der Rest der Branche dann noch Luft zum Atmen bleibt. Wenn ein einzelnes privates Raumfahrtunternehmen mehr wert ist als manche Volkswirtschaften, verschiebt sich die gesamte Machtbalance. Vor 2 Wochen haben wir ausführlich über den Machtkampf zwischen Bezos und Musk im Orbit gesprochen. FCC, Frequenzkrieg, Megakonstellation, der ganze Wahnsinn. Diese Woche hat sich die Lage weiter verschärft und zwar gleich an 3 Fronten. Erstens, SpaceX hat am vergangenen Mittwoch eine offizielle FCC-Beschwerde eingereicht. Der Vorwurf, Amazon habe 32 Kuiper-Satelliten, oder Amazon Leo heißen die ja mittlerweile, in einer Höhe von 480 Kilometern ausgesetzt, statt der genehmigten 400 Kilometer. Das würde sie gefährlich nah an Starlink-Orbits bringen. Amazon konterte, die Einsetzungshöhe, die seien innerhalb der Lizenzgrenzen gewesen und dass SpaceX ja selbst Amazon-Satelliten in ähnliche Höhe geschossen habe. Zweitens, Delta Airlines hat sich für Amazon Leo als In-Flight-WLAN-Anbieter entschieden und gegen Starlink. 500 Flugzeuge ab 2028 sollen so ausgerüstet werden. Das ist ein saftiger Vertrag, den SpaceX da verloren hat. Ja, und drittens, das könnte das Spiel komplett verändern. Berichten zufolge versucht nämlich Amazon, den Satellitenbetreiber Globestar für 9 Milliarden Dollar zu übernehmen. Globestar betreibt ja bereits funktionierende Satelliten und liefert Apples SOS-Satellitenservice. Wenn Bezos das durchzieht, hätte er quasi über Nacht eine funktionierende Infrastruktur als Basis für Kuiper oder Amazon Leo. Ich muss mich noch an den neuen Namen gewöhnen. Wo wir bei Starlink sind, am vergangenen Wochenende hat sich der Satellit Starlink 34343 in einer Höhe von rund 560 Kilometern in Dutzende Trümmerteile zerlegt. Das Tracking-Unternehmen Leo Labs hat den Vorfall entdeckt und spricht von einem fragmentierten Creation-Event, also einem Ereignis, bei dem ein Objekt plötzlich in viele Teile zerfällt. Erinnert mich sehr stark an den Vorfall vom 17. Dezember im vergangenen Jahr. Dabei ist ja schon mal ein Starlink-Satellit auseinandergebrochen. Die erste Analyse deutet auf eine interne energetische Quelle hin, also kein Zusammenstoß mit Weltraumschrott, sondern wahrscheinlich ein Defekt an Bord, also eine Batterie zum Beispiel. Ja, Batteriedruckbehälter, irgendwas hat den Satelliten von innen zerlegt. SpaceX hat die Anomalie mittlerweile bestätigt. Die gute Nachricht, die Trümmer, die befinden sich in einer Höhe, in der der atmosphärische Restwiderstand noch spürbar ist. Die sollten dann innerhalb von weniger Wochen verglühen. Bei über 7000 aktiven Starlink-Satelliten ist ein einzelner Ausfall statistisch betrachtet kein Drama, aber es zeigt, wie wichtig robustes die Orbit-Design ist, denn jede unkontrollierte Fragmentierung, die erzeugt natürlich Weltraumschrott, den wir eigentlich vermeiden wollen. Ein Vorfall, der monatelang unter Verschluss gehalten wurde. Am 7. Januar diesen Jahres, da erlitt der NASA-Astronaut Mike Finke auf der Internationalen Raumstation einen medizinischen Notfall. Und zwar verlor er plötzlich die Sprache. Genau dieser Vorfall war ja dann der Grund für die vorzeitige Rückkehr der NASA Crew 11 Mission. Die offizielle NASA-Kommunikation sprach damals vage von medizinischen Gründen. In einer Umgebung, in der die Kommunikation über Leben und Tod entscheiden kann, da verlor Finke plötzlich die Fähigkeit zu sprechen. Dieser Zustand, der hielt dann wohl 20 Minuten lang an. Nach dem Splashdown wurde er dann in einem Krankenhaus behandelt. Inzwischen gab der Astronaut an, dass es ihm wieder sehr gut gehe. Dennoch wirft der Vorfall medizinische Rätsel auf. Die Ärzte, die konnten sowohl einen Herzinfarkt als auch ein Ersticken als Grund ausschließen. Trotz umfangreicher Tests konnte keine eindeutige Ursache für den plötzlichen Sprachverlust gefunden werden. Im Raum steht nun die Frage, ob die extrem lange Zeit in der Schwerelosigkeit, also Finke verbrachte ja insgesamt 549 Tage im All, vielleicht eine Rolle bei den neurologischen Aussetzern gespielt haben könnte. Die Details zur genauen Diagnose, die sind weiterhin nicht vollständig öffentlich, doch die Belastung des Körpers durch Langzeitmissionen, die rücken damit wieder erneut in den Fokus der Weltraumforschung. Nicht unerheblich, wenn die Menschheit mal zum Mars möchte. Apropos Mars, die ESA-Mitgliedstaaten haben die Streichung des Earth Return Orbiters gefordert. Das ist ja der europäische Beitrag zur Mars Sample Return Mission, dem Mammutprojekt, bei dem Gesteinsproben, die der Rover Perseverance auf dem Mars gesammelt hat, eigentlich zur Erde zurückgebracht werden sollen. Der Earth Return Orbiter, der sollte im Mars-Orbit auf die Probenkapsel warten, sie einfangen und dann zur Erde bringen. Ohne diesen Baustein, da funktioniert die gesamte Rückholkette nicht. Die Mitgliedstaaten, die haben kein endgültiges Urteil gesprochen. Es ist ein politisches Signal, aber ein deutliches. Die Kosten des NASA-geführten Gesamtprojekts, die sind ja explodiert, die Zeitpläne mehrfach gerissen.
Ich sage ja immer wieder, wir brechen als Menschheit zu den Sternen auf. Eine Frage, die selten gestellt wird, können wir uns im All überhaupt fortpflanzen? Eine neue Studie der University of Adelaide, die veröffentlichte im Fachmagazin Communications Biology ein ernüchterndes Ergebnis. Die Forscher, die nutzten einen 3D-Klinostaten, ein Gerät, das durch permanentes Drehen ein Schwerefeld aus unterschiedlicher Richtung simuliert. Ja, und Ergebnis 30% weniger Spermien erreichten Eizellen. Vermutlich noch kritischer Embryonen, die sich unter simulierter Mikrogravitation zu Blastozyten entwickelten, die degenerierten nach nur 24 Stunden. Wichtig zur Einordnung, das war kein Experiment im Orbit in echter Schwerelosigkeit, sondern eine Bodensimulation. Die Ergebnisse, die sind aber ein erster Hinweis und sie zeigen, die Besiedlung ferner Welten, die hat neben Strahlung und Knochenschwund vielleicht noch ein anderes Problem. Zwei Meldungen, die zusammengehören. Rocket Lab hat nun diese Woche doch die Genehmigung erhalten, den deutschen Laserterminalhersteller Mynaric zu übernehmen. Der Deal, der soll noch im April abgeschlossen werden. Mynaric aus Oberpfaffenhofen bei München ist einer der wenigen Hersteller weltweit, die optische Kommunikationsterminals für Satelliten in Serie produzieren können. Warum das so wichtig ist, das zeigt ein Blick ins Pentagon. Die Space Development Agency, die baut gerade eine Konstellation aus hunderten militärischer Satelliten auf und hat ein massives Lieferkettenproblem. Optische Terminals sind der Flaschenhals. Die vom Pentagon qualifizierten Hersteller für Laserterminals, das sind CACI, Tesat Spacecom, das ist eine Airbus-Tochter, Skylum und eben Mynaric, die kommen mit der Produktion schlicht nicht hinterher. Für Rocket Lab bedeutet die Übernahme ein strategischer Zugang zu einem Schlüsselbaustein der modernen Satellitenarchitektur. Für Deutschland bedeutet es, dass wieder ein Stück Hochtechnologie in ausländische Hände wandert. Lasst uns die Starts der vergangenen Woche zusammenfassen. Am 30. März, da schickte SpaceX eine Falcon 9 für die Transporter 16 Smallsat Rideshare Mission von der Vandenberg Space Force in den Orbit. Kurz darauf, am 1. April, bei uns in der Nacht auf den 2. April, klar, NASA Space Launch System SLS vom Kennedy Space Center in Florida, Artemis 2. 2. April hob erneut eine SpaceX Falcon 9 von der Vandenberg Space Force Base ab, diesmal beladen mit Starlink V2 Mini-Satelliten. Und schließlich am 4. April, da startete ULA eine Atlas V von der Cape Canaveral Space Force Station in Florida, um weitere Satelliten für Amazon Leo, eben als Kuiper, in den Orbit zu bringen. Bevor wir uns den Fehlstart der Tianlong 3 anschauen, wir haben diese Woche gemeinsam im Livestream 100.000 Abonnenten geknackt. Wir hatten auch den größten Livestream, seit es Senkrechtstarter gibt, mit mittlerweile über 600.000 Aufrufen. Damit haben wir ehrlich gesagt gar nicht gerechnet und das ist nur dank euch möglich. Das zeigt, wie groß die Begeisterung für Raumfahrt im deutschsprachigen Raum wirklich ist und es zeigt auch, dass Europa stärker in mutige Projekte investieren muss. Danke an alle, die das möglich gemacht haben. Also natürlich das Senkrechtstarter-Team, ihr seid wirklich großartig. Patrick, Nathalie, Camille, ohne euch will ich das hier gar nicht machen. Ja, und natürlich unsere Senkrechtstarter Schutzengel, die uns raumfahrttechnisch auch durch ruhigere Phasen getragen haben. Aus dem Anlass haben wir zeitlich begrenzt eine Special Merchandise Aktion im Shop. Schaut euch das an, den Link dazu, den findet ihr hier oben. Und noch was, wir haben euch vor 2 Wochen ein Spiel gezeigt, bei dem ihr mich zum Mond schießen könnt. Mittlerweile wurde über 1000 Mal versucht, den Rekord zu knacken. Aktuell führen 24 RK VS, W4 RK VS und PASI in den verschiedenen Schwierigkeitsstufen. Übrigens, die Bezeichnung der Stufen, die sind den 4 Stufen der Schutzengel nachempfunden, also Raumfahrtenthusiast, Senkrechtstarter, Senkrechtlander und Visionär. Wenn du uns dabei unterstützen möchtest, die deutschsprachige Berichterstattung über Raumfahrt weiter voranzutreiben und noch mehr Menschen dafür begeistern möchtest mit dem tollen Thema Raumfahrt, Link zur Schutzengel-Mitgliedschaft, den findest du unter dem Video in der Beschreibung. Als Schutzengel bekommst du ja alle Videos vorab und komplett werbefrei. Die chinesische Rakete Tianlong 3 ist bei ihrem lang erwarteten Erstflug gescheitert. Der Start, der erfolgte am Freitag um 6:17 Uhr MESZ, ging dann vom kommerziellen Weltraumbahnhof Jiuquan los. Zunächst hob der chinesische Falcon 9 Klon planmäßig ab. Die neuen Triebwerke der ersten Stufe, die lieferten offensichtlich massiv Schub, doch dann meldete die Telemetrie mitten im Flug eine fatale Anomalie. Man konnte auch im Livestream so bei 30 Sekunden sehen, dass da wohl irgendwas explodiert ist in der Engine Bay. Das Resultat ist der Totalverlust der Rakete. Die genaue Fehlerquelle, die werten Ingenieure aktuell noch aus. Wir erinnern uns dabei unweigerlich an die extrem dramatische Vorgeschichte der Tianlong 3. Bereits im Juni 24 gab es einen katastrophalen Unfall. Damals riss sich die erste Stufe bei einem Bodentest wegen eines Strukturversagens vom Prüfstand los.
Die startete versehentlich und zerschellte 1,5 Kilometer entfernt in einem riesigen Feuerball. Die Tianlong 3 ist auf dem Papier eigentlich ein echtes technisches Schwergewicht. Sie soll satte 17 Tonnen Nutzlast in die niedrige Erdumlaufbahn wuchten. Das entspricht ziemlich exakt dem Gewicht von 3 ausgewachsenen afrikanischen Elefantenbullen. Zudem ist die Erststufe für die Rückkehr und eine weiche Landung konzipiert. Genau dieses ambitionierte Ziel ist zumindest für die Tianlong 3 jetzt erneut in weiter Ferne. Wir schauen uns den Unfallbericht natürlich im Detail an, sobald der vorliegt. Wir schauen noch schnell auf die Starts der kommenden Woche. Am 7. April startet wahrscheinlich eine Langermarsch 8, und zwar mit G60-Satelliten für den Automobilbauer Geely. Ein Tag später, am 8. April, da hebt eine SpaceX Falcon 9 wahrscheinlich von der Cape Canaveral Space Force Station ab an Bord der Cygnus Raumfrachter NG-24, klar zur ISS-Versorgung. Am 9. April, da bringt eine weitere SpaceX Falcon 9 wahrscheinlich von Vandenberg Starlink in den Orbit. Ebenfalls für den 9. April geplant Ariane Space mit Vega C an Bord die ESA-Satellitenmission SMILE. Das ist eine Kooperation von ESA und CAS aus China. Geht dann von Kourou natürlich los, und den Abschluss, den bildet wahrscheinlich am 12. April die Blue Origin New Glenn, die von der Cape Canaveral Space Force Station in Florida startet. Nutzlast ist da Bluebird Block 2, ein Riesensatellit, der da gestartet werden soll. Und noch der Hinweis, gönnt euch morgens einfach ein bisschen mehr Komfort und weniger Stress. Sichert euch die 20% bei Snox. Findet ihr unter dem Video. Ja, Menschen fliegen zum Mond, SpaceX marschiert an die Börse und wir haben zusammen 100.000 Abonnenten erreicht. Was für eine Woche. Wenn ihr bei den nächsten historischen Momenten live dabei sein wollt, genau, Abo dalassen, Glocke aktivieren. Und wir sehen uns spätestens nächste Woche wieder. Immer schön senkrecht bleiben. Dein Mo.